Der Gedanke für den Dach Haut, man macht gewählst, Passt du an der Porch über Sauer St. Pirmin. Ein Klang froh für uns zu fänken, Sie da Petter oder Gedel von einem Kant? Ich persönlich sind zweimal Petter, Doher, wenn ich auch die Nummermenge Familie kriegt, Bei den Neuener Niesen sind ich ganz einfach der Petter. Immer, wenn ich da teuren, komm ich mal ziemlich auf hier. Wer ich damals gefragt guf, ob ich die Schachschwild überhüllen, so dich direkt ja, ohne groß zu verlieren. Etwa für mich ein Fried, und noch ein Eier. Mittlerweile sind zwei Gedlen schon sehr bösen, an ich selber kann er. Mich sind also nicht der Seelen, außer wann er fest ist, oder wann etwas Besönliches gefeiert wird, wie dem nächsteren mein Kant darf. Der Kontakt ist mir dabei, so dass ich mich auch halt froh'n, ob ich überhaupt ein guter Petter sind, der mich doch mehr Kontakt tun. Ich denke, es geht nicht mehr mit mir so. Was kann er über die Petter oder Gedel aus mir groß gehen, was es mir schwer geht, nach einem regelmäßigen Kontakt zu haben. Schönerin hört ganz einfach sein Leben, an sein Alltag, der ganz oft von meines bis sowas komplett ausgefüllt ist. Bei der Kant darf, froh'n ich der Petter und Gedel immer ganz bewusst, ob sie für die Kant willen, ein Leben lang da sein, an eine engen Relation zu ihnen abbauen. Sie antworten selbstverständlich Matthieu. Viel so noch, dass sie sich für den Zeithöhlen fährt kann, an ihnen nur leuchten, besonders an der Pubertät, von der ältesten Nerven. Einst du schreibe Petterer Gedel eure klänge Brief, er lesen die bei der dafür. An dem Sinn hat ich das Leicht etwas Schönes erlebt. Gedel hat ihren Zettel rausgeholt, er viel schön Sätze für gelesen. Das hat sich wirklich viel Gedanke gemacht. Mit zum Schluss hört sich der Kant einfach angeguckt und gesagt, was da wird. Ich will für das Kant da sein, weil ich immer alles gern haben. Dieser Satz hört mir immens gut gefallen. Und hört auch ein bisschen den Druck von mir selber wasch geholt, wann ich mal rumdrund zweifeln, ob ich eine gute Petter bin. Weil ein guter Petter ein gut Gedel, als er nicht, an dem sie in dem Kant möglichst viel karduen möcht, oder an dem sie in andauernd abtaucht, als er stummert vielleicht zu viel und lebe vom Kant an möcht. Nein, ein guter Petter ein gut Gedel, als er dadurch ja, das in diesem Mensch ganz einfach voller leift, als er im Herz dreht. Ich wünsche dir Liebe, die in einer herzlichen Umarmung, einer zärtlichen Geste zu dir kommt, die dich ganz und gar mit Wärme füllt, die deinen Tag zum Leuchten bringt, die dir gute Träume in der Nacht schenkt. Ich wünsche dir Liebe, die Nähe schenkt, ohne einzuengen, die dir die Freiheit lässt, so zu sein, wie du bist, die Eistaut und Stürme überdauert. Ich wünsche dir Liebe, die nie selbstverständlich wird, die im Geben und Empfangen wächst und vielleicht die Welt ein wenig wandelt. Ich wünsche dir Liebe, Ich wünsche dir Liebe, Ich wünsche dir Liebe, Ich wünsche dir Liebe, Ich wünsche dir Liebe,